السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج کا دیان میں جلسہ سالانہ شروع ہوا ہے. اسی طرح بعض اور hat heute die Jalsa Salana in Qadian begonnen. Auch in anderen Ländern in der Welt, wo in diesen Tagen die Jalsa Salana stattfindet. Es sind afrikanische Länder und das ist auch die Zeit, wo diese Khutbah zu einem Teil ihrer Jalsa geworden ist. Es gab eine Zeit in Qadian, da fand nur die Jalsa Salana statt und nach der Teilung begann auch die Jalsa Salana in Pakistan, aber die Gegner der Ahmadiyyat und die Regierungen in Pakistan haben es nicht gemocht, dass die Ahmadis sich versammeln, um ihres Herrn zu gedenken, und deswegen haben sie es der Gemeinde der Ahmadiyya Muslim Jamaat untersagt, Gottes zu gedenken und ihres Meisters, des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zu gedenken, und sie haben die Jalsa in Pakistan verboten, und so ist die Jamaat sie haben gedacht, sie können die Ahmadis davon abhalten, Gottes zu gedenken und des Propheten zu gedenken. Aber die Gegner der Ahmadiyyat verstehen nicht, dass diese äußerlichen Verbote die Körper zwar binden können, aber nicht die Herzen. Trotz emotionaler Verletzungen, trotz finanzieller Schäden, trotz der Lebensopfer kann der Feind der Ahmadiyyat die Liebe zu Gott nicht aus unseren Herzen entreißen. Trotz dieser Verfolgung
Und trotz vermag er nicht, die Liebe zum Propheten sallallahu alaihi wasallam aus unseren Herzen zu entfernen. Unsere Gegner, die äußerlich sich zu dem Glaubensbekenntnis bekennen, zu dem wir uns auch bekennen, unsere Brüder sind, und sie erheben seltsame Ansprüche. Sie sagen, es gäbe eine Gemeinde, die aus der Liebe zur Kalima, zum Glaubensbekenntnis alles zu opfern bereit ist, sondern nicht nur bereit ist, sondern bewiesen hat durch ihre Taten, dass die Liebe zu dem Glaubensbekenntnis in ihrem Herzen verankert ist. Und trotzdem versuchen sie alles Erlaubte und Unerlaubte, um aber diese davon zu entfernen. Und jeder Gerechtdenkende würde diese Verhalten gegen die Ahmadiyyat nicht als eine Feindschaft gegen Ahmadiyyat bezeichnen, sondern als eine Feindschaft gegen den Islam. Ich habe von der Jalsa in Pakistan und Qadian gesprochen, und in jedem Jahr im Dezember ist es für die Ahmadis in Pakistan emotional sehr erregend, dass sie an die Jalsa denken, und mögen diese Emotionen so kanalisiert werden, umgeleitet werden, dass die Verfolgung durch die Gnade Allahs beendet wird und sie wieder die Jalsa veranstalten können und die Ahmadis an den Gesegnungen teilnehmen können, an denen die Ahmadiyyat in der ganzen Welt Anteil hat. Wie ich schon sagte, so eine Jalsa fand früher nur in Qadian statt, dann auch in Rabwa. In Rabwa wurde sie verboten. Die Gegner haben gedacht, die Regierungen haben die Gegner auch beschützt, und sie denken, durch diese Verbote gegen die Ahmadiyyat würden sie ihren Fortschritt aufhalten können. Aber was ist in der Tat passiert? Wie ich schon sagte, heute in diesen Tagen in vielen Ländern die Jalsa Salana stattfindet. Und während des Jahres, je nach Situation, in vielen Ländern Jalsas stattfinden, wo es die Jamaat gibt. Also diese Jalsa, die der Feiste Messias gegründet hat, ist eine internationale Veranstaltung geworden, die früher gab es Jalsas auch in anderen Ländern, außer in Rabwa, aber sie waren nicht so umfangreich, und im Moment sind sie viel, viel umfangreicher geworden, und immer mehr Länder sind dazugekommen, die Jalsas veranstalten. Und nicht nur Ahmadis, sondern auch politische Anführer, Führungspersönlichkeiten aus der anderen Welt und auch Muslime. Sie bezeichnen die Jalsa als eine Veranstaltung, die der Welt das wahre Bild des Islam präsentiert,
die schöne Lehre des Islam, über die schöne Lehre des Islam informiert. Also diese Ergebnisse müssten hervorkommen und die Welt sieht auch diese Ergebnisse und sieht auch die schöne Lehre des Islam durch die Ahmadiyya, durch die Ahmadiyya Muslim Jamaat, weil das gehört zu der Bestimmung Gottes und darüber hat der Verheißene Messias selbst mit klaren Worten gesagt, diese Jalsa ist nicht geringfügig zu betrachten wie eine menschliche Versammlung. Das ist eine Angelegenheit, die darauf beruht, dass die Wahrheit unterstützt wird und das Wort Gottes verkündet wird. Und also der Name des Islam wird erhöht durch diese Jalsa, weil die Menschen, die in diese Jalsas kommen, werden Dinge lernen, die ihr Wissen und ihre Tatkraft revolutionieren werden. Und diese Revolution an Wissen und Tatkraft wird ihre Schönheit der Welt offenbaren und der Welt die Schönheit des Islams zeigen. Und beweisen, dass der Islam schöner und besser als alle anderen Religionen ist, sondern weil nicht nur menschliche Bemühungen, sondern auch Gottes Unterstützung ist dafür notwendig. Der Verheißene Messias al-Islam hat dann erläutert, die Grundziegel dieser Veranstaltung hat Gott mit der eigenen Hand gelegt und er hat Völker dafür vorbereitet, die zu ihr kommen werden. Und das ist das Wort und die Tat dessen, für den nichts unmöglich ist. Bald kommt die Zeit, es ist nah, diese Zeit ist nah, dass in dieser Religion wird es weder Neceri Denkweisen geben und die den Illusionen folgenden und noch wird es Leute geben, die die Wunder ablehnen, noch wird es solche geben, die falsche Riten einführen, die dem Koran entgegenstehen. Gott wird einen Mittelweg in der Welt schaffen, den Weg, den Gott den Koran gebracht hat, der Weg, den der heilige Prophet seinen Gefährten beibrachte, die Führung, die seit Anfang an die denen zuteil wird, die Wahrhaftige sind und Märtyrer sind und Rechtschaffene sind. Der die Ohren hat zu hören, der mag hören. Gesegnet sind die Menschen, denen der wahre Weg geöffnet wird. Also diese Jalsa ist ein Mittel, um das Gemüt der Teilnehmer zu revolutionieren. Es gibt verschiedene Nationen, die an der Jalsa teilnehmen. Das sind die Jalsas verschiedener Nationen. Es gibt im Nahen Osten sind die Menschen aus dem Nahen Osten und in Europa die Menschen aus Europa. Und Gott hat die Worte des Verheißenen Messias tatsächlich unterstützt und bewahrheitet, dass es Völker gibt, die bereitet worden sind, um an dieser Jalsa teilzunehmen. Und diese Völker, diese Nationen haben ihr Arbeit an der Hand des Verheißenen Messias abgelegt und haben bewiesen. Und nicht nur dies, in Qadian, wo die Jalsa stattfindet, sind 31 Länder vertreten, Afrika ist vertreten und Asien ist vertreten,
Arabien ist vertreten und Nicht-Araber, Europa und USA und Amerika und Australien und die Polynesien. Also eine Jalsa haben sie verboten, die Gegner, und sie haben gedacht, sie haben der Ahmadiyya Muslim Jamaat einen Todesstoß versetzt, aber sie sind unwissend, sie verstehen nicht, dass der bekannt gegeben hat, dass er der Imam der Zeit ist und der Messias Mohammed ist. Er hat nicht gesagt, ich werde diese Gemeinde gründen, sondern er hat gesagt, der Ziegelstein, der Grundstein wurde durch die Hand Gottes gelegt. Also wer will, kann gegen Gott kämpfen, aber man darf nicht vergessen, dass der verheißene Messias der Geliebte Gottes ist, mit dem den Gott unterstützt hat auf besondere Weise. Und warum auch nicht? Er ist doch in diese Zeit gekommen, von Gott gesandt worden, um die Religion zu unterstützen. Und man muss, bevor man sich zum Gegner des weißen Messias aufwirft, an seine Worte denken, die er in einem Gedicht äußert. Er sagt, oh, der du mir missgünstig gestimmt bist, merke auf, bevor du mich angreifst. Die Verfolgung kann die Gemeinden, die von Gott gegründet werden, nicht beseitigen oder vernichten. Sie können zwar Personen, Einzelpersonen schaden, aber eine Gemeinde, die Gott selbst gegründet hat, wie können sie dieser Gemeinde schaden? Was nicht nur eine Regierung, sondern auch alle Regierungen der Welt können die Ahmadiyyat nicht ausmerzen aus der Welt, weil das ist die Jamaat, die Religion und die Lehre, die vollkommen ist und wahrhaftig ist, an alle muss in jeder Hinsicht reinhalten und sie praktiziert diese Lehre auch, wie der heilige Prophet das praktiziert hat und gebracht hat. Was ist die Jamaat? Darüber schreibt der verheißene Messias al-Islam. Er sagt selbst, keine Macht der Welt kann die Gemeinde vernichten. Der verheißene Messias sagt, was durch Majestät und durch die Segnungen des Propheten und für deren Beweis sind und was eine Pflanze ist, die durch Gottes Hand gepflanzt wurde, und die werden doch von Gottes Engeln beschützt. Wer kann sie zerstören? Meine Gemeinde, wenn das mein Geschäft ist, dann wird es ausgemerzt werden, wenn meine Gemeinde ein Geschäft für mich ist, dann wird es ausgemerzt. Aber wenn was von Gott ist, aber es ist wirklich von Gott, dann können alle zu ihrem Gegner werden, aber sie wird wachsen. Aber selbst wenn nicht eine Person mir beisteht und keiner mir hilft, auch dann bin ich überzeugt, dass diese Gemeinde Erfolg haben wird. Das sind die Worte, majestätische Worte. Und Allah ist Zeuge genannt worden für diese Worte. Und wie kann der Feind
versuchen und diese Gemeinde vernichten. Aber wir dürfen auch nicht vergessen, dass wir auch Pflichten haben. Wir veranstalten die Jalsa, wir sind in die Gemeinde eingetreten, aber dürfen nicht vergessen, dass diese Gemeinde eine unwichtige Gemeinde ist. Noch sind diese Jalsas unwichtig, die der Feiste Messias ins Leben gerufen hat. Noch das Ahmadi-Sein eines Ahmadis etwas Unwichtiges ist, sondern das ist eine große Verantwortung für jeden Ahmadi. Der Feiste Messias hat gesagt, wenn jemand schwach ist, selbst wenn die ganze Welt mich verlässt, so wird Gott mich nicht verlassen. Das ist ein Versprechen. Also, die Ahmadis haben große Verantwortung. Jeder Ahmadi hat die Pflicht, der behauptet und sagt, Bayat an der Hand des Feisten Messias abgelegt zu haben, wenn er diese Unterstützung Gottes erhalten will, so muss er sich so verwandeln, wie der Feiste Messias uns verwandelt sehen wollte. Also unsere bloße Teilnahme an der Jalsa reicht nicht aus, sondern wir müssen uns untersuchen, uns überprüfen. Wir müssen zu denjenigen zählen, denen die Gebete des Feisten Messias zugutekommen. Leute schreiben, beten Sie dafür, dass die Gebete, dass uns die Gebete des Feisten Messias zugutekommen, die er für die Jalsa-Teilnehmer gesprochen hat. Reicht es dann aus, um den Segen dieser Gebete zu empfangen, dass wir an der Jalsa bloß teilnehmen, 3-4 Stunden an der Jalsa anwesend sind, einige Losungen erschallen lassen? Nein, keineswegs, wie ich schon sagte, um den Segen dieser Gebete zu empfangen, müssen wir uns überprüfen und ob unsere Begeisterung vorübergehend ist oder ob das zu einem Bestandteil unseres Lebens gehört. Wenn diese Begeisterung vorübergehend während der Jalsa vorhanden ist, wenn wir mit dem Versprechen die Jalsa verlassen, dass ich mit allen Kräften mich bemühen werde, diese Revolution herbeizuführen in meinem Wesen, von der der Feiste Messias gesprochen hat, dann würden uns diese Gebete des Feisten Messias zugutekommen. Ansonsten es ist so, Gott zu sagen, wir werden nicht auf dich hören. Gott sagt im Koran, hört auf mich, hört auf meine Gebote. Also wir wollen nicht auf Gott hören, aber wir wollen, dass die Gebete uns zugutekommen. Also aus der Atmosphäre der Jalsa müssen wir uns die Kraft erhalten, uns zu revolutionieren, und dazu brauchen wir unsere Bemühungen und auch die Gebete des Feisten Messias. Bemühung und Gebet, das sind zwei Dinge, die notwendig sind. Und wenn uns diese Gebete, wenn wir zu Erben dieser Gebete geworden sind, wird uns Huld Gottes zuteil werden. Gott sagt, hört auf mich. Was sind das für Dinge, auf die wir hören sollen?
Und wir wissen, was diese Worte sind. Viele sind die Gebote Gottes, die im Koran von Anfang an vorhanden sind. Und Gott hat uns die Gnade erwiesen. Er hat den Imam der Zeit gesandt und uns die Wichtigkeit und die Tiefe dieser Gebote erläutern lassen. Und dann braucht uns kein Vorwand, keine Ausrede. Der verheißene Messias al-Islam hat auch in Bezug auf die Jalsa darauf hingewiesen, dass wir die Rechte Gottes erfüllen sollen, aber andererseits müssen wir auch die Rechte der Mitmenschen erfüllen. Der verheißene Messias hat zu Tugendhaftigkeit, zur Taqwa, zur Gottesfurcht, zur Enthaltsamkeit aufgerufen. Er hat eindringlich gefordert von den Gläubigen, dass sie sanftmütig zueinander sein sollen und brüderlich zueinander sein sollen. Und darin sollen sie Vorbild sein für alle. Sie sollen demütig sein und bescheiden und bereit sein, füreinander Opfer zu bringen und müssen darin die höchsten Stufen erreichen. Üble Nachrede oder schlechtes Verhalten zu zeigen, das sollten sie meiden. Und in diesem Sinne sollte jeder sich überprüfen, ob diese besonderen Merkmale, die hier erwähnt worden sind, ob wir bereit sind, für den Bruder Opfer zu leisten und sind wir in der Lage sind, dafür daran ein Vorbild zu sein. Und ob wir so sind, wie der verheißene Messias uns sehen will und wie es Gott erwähnt hat im Koran und die vorbildhaft durch die Gefährten des heiligen Propheten praktiziert worden sind. Wenn das nicht zutrifft, dann um Anteil an den Gebeten zu haben und die Huld Gottes zu empfangen, tun wir gar nichts. Und wir haben hohe Erwartungen. Also die verschiedenen Leute, die an der Jalsa teilnehmen, im Allgemeinen und insbesondere die an der Jalsa in Qadian teilnehmen, weil sie in der Stadt des verheißenen Messias sind. Sie sollen diesen Schmerz des verheißenen Messias nachempfinden, den er empfand, den man sieht in seinen Worten für die Jalsa-Teilnehmer. Wenn wir zu den Erben dieser Gebete werden sollen, zu den Empfängern dieser Gebete werden sollen, und dann müssen wir das tun, was der verheißene Messias von uns erwartet. Wir sehen, dass in den weltlichen Beziehungen, dass nur diejenigen Anteil an den Gebeten der Eltern jene Kinder haben, die gehorsam sind und folgsam sind und auf ihre Eltern hören. Und wenn wir die besten Früchte haben wollen aus unserer Beziehung mit dem verheißenen Messias, dann unsere Beziehung zum verheißenen Messias vertieft ist und stark ist und ein Schatz der Gebete gibt es bis zum jüngsten Tag für diejenigen, die an der Jalsa teilnehmen, aber glücklich sind jene unter uns, die diese Segnungen empfangen. Ich werde einige Worte des verheißenen Messias vorlegen, in denen er die Erwartungen zum Ausdruck bringt, die er hat zu seiner Jamaat. Der verheißene Messias sagt,
Wenn unsere Gemeinde zu einer Gemeinde werden will, dann sollte sie einen Tod über sich bringen, egoistischen und fleischlichen Begierden entsagen, zur Schaustellung und unsinnige Dinge vernichten den Menschen. Und der Feiste Messias sagt, ihr sollt jegliche Formen von Leidenschaften meiden. Wenn ein Fremder kommt, dann schaut er auf euer Gesicht und er schaut auf eure Gewohnheiten, auf eure Standhaftigkeit, auf eure Einhaltung der Gebote, wie die sind. Wenn die nicht vorbildhaft sind, dann wird er stolpern. Deswegen sollt ihr das alles vor Augen halten. Der Feiste Messias sagt, der Koran sagt, man qatala nafsum bighairi nafsin aw fasadin. Das heißt, wer einen anderen ohne Grund tötet, er hat die ganze Welt getötet. Genauso sage ich, der Feiste Messias sagt, genauso sage ich, wenn einer nicht barmherzig war zu seinem Bruder, dann war er zur ganzen Welt nicht barmherzig. Liebt dieses Leben nicht so sehr, dass ihr den Glauben verliert. Dann sagt der Feiste Messias, diese Jamaat, die Gott zu einem Vorbild machen will, wenn die genauso sich verhält, dass sie keine Brüderlichkeit zeigen, dann wird es sehr schlecht sein. Dann sagt der Feiste Messias, ich sage euch die Wahrheit, dass Religion und Welt nicht vereint sein können. Sie kann als Unterstützer drin dabei sein, aber sie kann nicht gleichberechtigt neben der Religion existieren. Wer eine reine Beziehung zu Gott hat, er wird nie betteln. Gott würde auch sogar seinen Kindern Barmherzigkeit erweisen. Unsere Jamaat, die Worte müssen Sie hören. Diejenigen sind in unserer Jamaat, die entsprechend dem Glauben Vorrang einräumen vor der Weltlichkeit. Wer mit dieser Absicht sich zu Gott hin bemüht, dann verleiht Gott ihm die Kraft. Der Feiste Messias sagt voller schmerzvoller Worte, die Jamaat sollte nicht bei reinem Lippenbekenntnis bleiben, sondern die Ziele der Bete erfüllen. Sie sollen sich innerlich verändern. Durch das Wissen über die Kontroversen kann man sich nicht verbessern. Und wenn ihr euch nicht verändert, dann gibt es keinen Unterschied zwischen euch und den anderen. Um euch zu verändern, müsst ihr euch bemühen, betet, macht Dua im Gebet und durch Sadaqat und durch andere Mittel werdet zu denjenigen, die auf dem Wege Gottes auf dem Wege Gottes streben, wie es im Koran heißt. Und diese einige Ermahnungen habe ich jetzt rausgesucht, die der Feiste Messias uns gegeben hat, damit wir uns steigern darin. Wir müssen uns bemühen darum, dass ein klarer Unterschied besteht zwischen uns und den anderen. Wenn das nicht der Fall ist, dann können wir die Ziele des Beit nicht erfüllen. Nur Wissen zu erlangen oder in den Debatten die Gegner zu besiegen, dadurch kann man nicht Gott erfreuen. Es reicht nicht, Wissen zu haben. Wissen ist wichtig an sich, aber um Gott zu erfreuen, um seine Liebe zu empfangen, muss man seine Taten verbessern. Man muss sich selbst verändern und die Gebote Gottes praktizieren mit
also leibhaftig praktizieren. Zu denen gehören, dass über die Gott sagt, Wallazi Jahadu Fina, diejenigen, die sich bemühen, um uns zu begegnen, die sich bemühen, um uns zu begegnen, die das tun mit Gebet, mit Namaz und durch Sadqa und jedes Mittel einsetzen, wodurch sie Gottes Freude und Zufriedenheit erlangen können. Wenn Gott diese Begeisterung sieht, dieser Menschen, dann sagt Gott, لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا, wir werden gewiss sie zu unserem Weg leiten. Also Gottes Nähe zu erlangen, zunächst sollte man selbst sich bemühen, dann kann man Gottes Nähe erlangen. Genauso, wenn sie zum Erben der Gebete werden sollen, die Lieben Gottes für sie gebetet haben, dann muss man derer sich würdig erweisen. Also mit diese Jalsas gewähren uns die Atmosphäre, in der wir uns überprüfen können und wir uns bemühen sollen, die Rechte Gottes und die Rechte der Mitmenschen zu erfüllen und damit wir diese Stufen erreichen können. Möge Allah uns dazu in die Lage versetzen. Amen. Nun will ich einige Worte an die Menschen in Qadian richten, die an der Jalsa teilnehmen. Der feiste Messias al-Islam hat den Teilnehmern gesagt, sie sollen ihre Gepäck mitbringen, das geeignet ist entsprechend der Witterung und der Temperatur. Die Leute aus Qadian und aus Indien und aus Pakistan sollten das befolgen. In Qadian gibt es zwar Betten oder Matratzen, aber diejenigen, die aus Indien kommen, sie sollten nicht erwarten, dass für sie alles vorgesorgt ist. Auch diejenigen, die aus dem Ausland kommen, die sollten warme Kleidung mitnehmen. Sie sollten immer diese mitnehmen und sie werden auch bestimmt das getan haben, weil es sehr kalt ist dort. Sie sollten auch denken, dass sie sollten nicht nach warmer Kleidung und nach warmen Zimmern und warmen Orten suchen. Sie sollten warme Kleidung tragen, auch nachts warme Kleidung tragen, damit sie sich nicht beschweren müssen, dass sie keine warme Wohngelegenheit bekommen haben. Früher war es viel kälter gewesen, seitdem es den Klimawandel gibt. Dort gibt es sehr viel Nebel, aber die Temperatur ist ja nicht mehr so kalt wie früher. Damals gab es auch Gäste und sie haben sehr viel Opfer geleistet, um dort zu leben. Und Sinn und Zweck ist ja Anteil an den Segnungen zu haben. Man sollte auf seine spirituelle Situation schauen und versuchen, Gottes Gnade und Gottes Huld zu empfangen. Und diejenigen, die aus Europa nach Qadian reisen, es wird ihnen auch kalt sein, weil hier gibt es Heizung, die wird es dort nicht geben. Und wohlhabende Menschen aus Pakistan, sie werden nach Heizung oder nach warmen Zimmern verlangen. Sie sollten daran denken, dass die Jalsa, was sie zur Verfügung stellt, das sollte genügen und damit sollte man sich zufrieden geben und dafür dankbar sein. Aber die Jamaat sollte die Teilnehmer informieren. Diejenigen Teilnehmer aus ihrer Jamaat, die nach Qadian reisen,
damit sie vorab informiert sind und später nicht keinen Grund haben, sich zu beschweren. Manchmal schicken die Jamaat auch Listen sehr spät. Wenn sie Leute schicken oder Teilnehmer schicken wollen, dann sollten sie die Listen rechtzeitig schicken. Sonst würden die dort Schwierigkeiten haben. Genauso, es gibt Leute, die fangen an, Forderungen zu stellen, wir sollen da und da untergebracht werden. Ich will in Darus Ziyafat wohnen und in Langarkhana wohnen. Diese Forderungen sind falsch. Durch die Gnade Gottes derzeit, die Teil der Jalsa-Teilnehmer, es ist 15.000 bis 20.000. Gibt es ausreichend Wohnmöglichkeiten, aber selbst wenn einige wegen Krankheit oder aus anderen Gründen Schwierigkeiten haben oder wenn sie alt sind, dann ist es besser, sie sollten nicht zur Jalsa reisen. Wenn sie zur Jalsa kommen und Nutzen aus der Atmosphäre der Jalsa zu ziehen, das erfordert ein bisschen Bereitschaft zu leiden. Der feiste Messias hat sich sehr gesorgt um seine Gäste und er war der Beste unter den Gastgebern und das ist sehr erstaunlich. Aber während der Jalsa hat er gesagt, jeder sollte gleich behandelt werden. Deswegen Sonderwünsche sollten nicht gestellt werden. Und nirgends sollte, wo die Jalsa stattfindet, sollte das vorkommen. In Qadian gibt es durch die Gnade Allahs viele Wohnmöglichkeiten, wie die Offenbarung des feisten Messias, Wasi Makanaka, erweitere dein Haus. Und das sieht man dort auch. Und die Organisatoren versuchen, es den Teilnehmern leicht zu machen, soweit es geht. Aber wo es so eine umfangreiche Organisation gibt, da gibt es auch manchmal Schwierigkeiten. Und Gäste, die immer Sonderwünsche haben, die sollten versuchen, mit den Organisatoren zu kooperieren. Sie sollten darüber sich freuen, dass sie in der Stadt des feisten Messias sind und sie sollten sich bemühen, da Nutzen aus den Segnungen zu bekommen und sie sollten nicht auf ihre weltliche Bequemlichkeit schauen und sollten versuchen, Dinge zu erreichen, die der feiste Messias von uns verlangte. Durch die Gnade Allahs, es gibt Ausnahmen. Die meisten sind Vorbild an Treue und Aufrichtigkeit, egal ob sie aus Russland kommen oder aus den USA. Wenn sie in die Stadt des feisten Messias gehen, sie haben eine wunderbare, wundersame spirituelle Situation und es gibt ein paar aus den Alten, wenn diejenigen, die zur Weltlichkeit neigen, die würde ich bitten, sie sollten auf die Aufrichtigkeit dieser neuen Mitglieder schauen. Jeder Teilnehmer, der an der Jalsa teilnimmt, der sollte nicht nach diesen Dingen suchen. Er sollte versuchen, sollte einzutauchen in diese Spiritualität der Jalsa. Da sollten sie sich auch bemühen, ihren Glauben und ihre Überzeugung zu stärken und sollten sie für ihre Beziehung zum Khilafat und zur Jamaat beten. Die Erwartungen,
die der feiste Messias an seine Mitglieder gestellt hat, die sollte man auch versuchen, dafür sollte man auch beten, dass man die erfüllen kann. Und beten Sie auch für den Khalifa und für andere Mitglieder. Und dann, wenn Ihre Gebete mitwirken mit den Gebeten des feisten Messias, dann werden Sie auch Anteil an den Segnungen haben. Und beten Sie auch dafür, dass die Anschläge oder die Pläne der Feinde umgeworfen werden auf sie selbst. Und beten Sie auch dafür, dass die Ziele des feisten Messias in Erfüllung gehen und dass wir sie beobachten mit eigenen Augen. Und verbringen Sie Ihre Zeit mit Zikr Ilahi, dann werden Sie die Segnungen erhalten, die mit der Jalsa verknüpft sind. Möge Allah uns alle dazu in die Lage versetzen, möge er bald uns zeigen, wo wir die Welt durch den feisten Messias unter der Fahne des heiligen Propheten versammeln sehen. Und nach dem Namaz findet auch eine Janaza von Ahmed Shamsher Sukia, der ein Murabbi war, der am 24. Dezember 2014 in Mauritius verstorben ist, in 1933 wurde er geboren im Mai. Er kam aus Mauritius. Sein Vater Iftikhar Sukia war lange Zeit Präsident und sein Großvater hatte durch Ghulam Muhammad Sahib, der ein Murabbi war, Beit gemacht. 1952 hat er die Schule abgeschlossen und von 1953 hat er angefangen im Staatsdienst zu arbeiten. Er kam auf Ferien nach Rabwa und er wollte sein Leben der Gemeinde widmen und er fand die Atmosphäre sehr gut. Er hat dort sofort seinen Rücktritt erklärt und hat sein Leben gewidmet und er hat dann 1966 dort studiert an der Jamia. Nach dem Studium an der Jamia ging er nach Mauritius, wo er mit der Tochter von Al-Hajj Hakim Saab heiratete. 1967 bis 1977 war er Muballigh in Elfenbeinküste. Dann blieb er einige Zeit in Rabwa und im März 1978 ging er zurück nach der Elfenbeinküste. Dann wurde er nach Benin versetzt und 1987 war er in Benin und 1987 wurde er pensioniert, aber hat viele Gemeindedienste geleistet, hat er Bücher übersetzt und Wissensdienste geleistet. Er hat in schwierigen Umständen in Afrika Dienst geleistet und er hat im Namen der Eltern eine Moschee erbaut. Er war auch in Madagaskar und in anderen Inseln in der Nähe von Mauritius und hat während der Zeit in Mauritius Bücher übersetzt, hat er auch Bücher ins Französische übersetzt, Kashti-e-Nuh hat er ins Französische übersetzt, Hazrat Khalifa Masih, die Ansprachen von Hazrat Khalifa Rabi übersetzte er ins Französische, hat auch Koran übersetzt, auch die neue Übersetzung hat er überarbeitet, hat ein kurzes Buch über das Leben des heiligen Propheten geschrieben, war ein selbstloser Mensch, ein reiner Mensch, er war sehr demütiger, bescheidener Mensch.
von Anfang an, ich kenne ihn persönlich und als er in Rabwa studierte, während der Jalsa hat er Dienst geleistet und war sehr bescheiden, war freundlich zu jedem und war auch sehr humorvoll und kurz vor seinem Tod hat er ganz still 4.500 Euro für die Moschee gespendet und er hat auch einem Amdi geholfen, ganz im Stillen, unbemerkt. Er war möge Allah seine Ränge erhöhen. Wie ich schon sagte, nach dem Gebeten werde ich die Janaza leiten. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.